Das liebende Herz. Das liebende Herz kennt nichts anderes als sich selbst. Es liebt und verschenkt sich ohne Ende. Diese Liebe ist von nichts abhängig. Sie will nichts. Sie ist. Das liebende Herz ist immer zu Hause. Wohin sollte es gehen? Egal wohin es geht, es begegnet immer sich selbst. In dieser Liebe liebt es. Es hört den Verstand, glaubt ihm aber nicht. Es lässt den Verstand da, wo er ist, lässt die Gedanken kommen und gehen, identifiziert sich jedoch nicht mit ihnen. Das liebende Herz verurteilt den Verstand, das Ego nicht. Im Gegenteil, es hat ihn lieb. Ist er doch nichts anderes als ein Teil seiner selbst? Der Verstand ist der spielende Teil des liebenden Herzens, das Werkzeug, mit dem das liebende Herz sich ausdrücken kann. Das liebende Herz stellt ihn auf seinen Platz, wo er hingehört, und lässt sich von ihm nicht aus der Ruhe bringen. Das liebende Herz ist die Stille selbst. Das liebende Herz weiß nicht. Es ist. Das Einzige, was es will, ist lieben und diese Liebe teilen und sich in ihr ausdrücken, immer und immer wieder. In dieser Liebe zu sein, sich in ihr zu erfahren, das ist sein einziger Sinn. Es will nur lieben, nichts anderes. Es braucht den Verstand zur Unterstützung und zur scheinbaren Unterscheidung. Das liebende Herz hat sich aufgespalten und ganz viele Aspekte seines Selbst geschaffen, um mit ihnen zu spielen. Das Spiel der scheinbar vielen, dass das liebende Herz mit sich selber spielt. Wen sollte es lieben, wenn nicht sich selbst? Immer wieder ist es diese Liebe, die sich findet. Scheinbar hat es sich verloren in den zahlreichen Welten des Verstandes. Doch dann erkennt das liebende Herz sich selbst wieder, in dir, in mir, in uns allen. Und es lächelt. Es weiß, ich war nie getrennt, ich bin die Liebe selbst, ich bin das. Das liebende Herz weiß, es ist. Liebe ist. Liebe ist alles und sonst ist nichts. Love you so much.